Oleander Oleander zählen seit Jahrzehnten mit zu den beliebtesten Kübelpflanzen, da sie einfach zu überwintern, langlebig und dankbar sind. Nicht nur ihre Blütenanzahl ist fantastisch, sondern auch die Blühdauer und die Vielfalt der Sorten begeistern unzählige Balkon- und Terrassenbesitzer und laden zum Sammeln ein. Eine der bei unseren Kunden beliebtesten Variationen sind gelb gefüllte Oleander mit ihrem Blütenschmuck, der aus mehreren Reihen Kronblättern besteht. Gleich darauf folgt in der Beliebtheitsskala der rot blühende Oleander mit seinem kräftigen Farbton. Weiße Oleander passen immer, da sie farbstarke Nachbarn optisch voneinander trennen. Eine Besonderheit sind buntblättrige Oleander mit gelb-grünem Laub und dicht gefüllten, rosafarbenen Blüten. Ebenso wie ihre grünblättrigen Schwestern. Während der einfach blühende, Lachs- oder rosafarbene Oleander ein Klassiker ist, sind Lachs gefüllte Blüten, besondere Schmuckstücke, die schön wie Rosen sind. Wir bieten im Sortiment von Flora Toscana Oleander in verschiedenen Größen ab 18 Euro an. Drei Beispiele finden Sie hier abgebildet. Wenn wir Ihre Interesse für unsere Farbauswahl schöner Oleandersorten geweckt haben, erhalten Sie nähere Informationen auf unserer Homepage. Geben Sie in der Maske Schnellsuche oben links einfach die Stichworte Oleander oder Nerium ein.